Ich habe das Gefühl, wenn man eine Depression hat, ist man wirklich amigs wie in einem Winterschlaf oder hat einfach das Gefühl, man alles um sich herum schläft. Der Bär, der im Winterschlaf ist, halt immer so schläfrig ist und halt immer so müde und träge und man nimmt wie alles nicht wirklich wahr. Wir machen hier ein Theaterstück, das wir entwickelt haben mit jungen Menschen, die irgendwann mal in ihrem Leben mit Depressionen gekämpft haben oder kämpfen. Persönlich ist es einfach eine Möglichkeit, mit meinen Emotionen und Gedanken, also die zu verarbeiten und mir nicht darüber Gedanken machen zu müssen, ob ich das darf, wie das geht und ob es ein richtig oder falsch gibt. Ich finde es einfach extrem spannend, sich in eine Situation hineinzuleben, hineinzufühlen und dann können einfach aus seiner eigenen Haut raus und irgendetwas anderes darstellen. Am Anfang haben sie im Prinzip zusammengesessen und haben gesagt, was wollt ihr zu diesem Thema auf die Bühne bringen, was wollt ihr künstlerisch umsetzen. Der Regisseur hat uns ein paar Anweisungen gegeben und dann haben wir geguckt, was rauskommt und was man nehmen kann, was man verwenden kann, was nicht. Wenn es dann darum geht, wirklich ein Stück zu machen, dann geht man die Improvisation einfach wieder durch und schaut, was man aus diesen Improvisationen rausnehmen kann, was man gebrauchen kann und weiterentwickeln kann. Und so entsteht dann eigentlich ein Stück. Also ich finde es vor allem auch mit dem Untertitel wichtig, Winterschlaf, Aufbruch ins Leben. Also dass es eben nicht etwas ist, wo quasi ein Endpunkt ist und wo irgendwie etwas ist, oh, man hat das und dann ist es vorbei und so. Nein, das ist eine Phase und nachher kann etwas anderes kommen.